Richtig Müll Richtig Müll Hey komm, ich bin jetzt auswärts Ist bestimmt immer der selbe Idiot Schau jetzt spielt er, ja ja, komm jetzt stossen Oh mein Gott solche Leute machen mich so aggressiv man Richtig Müll Rest in Peace Kubi Alter Rest in Peace Kubi Mann Schade Kubi Schade Kubi Rest in Peace Kubi Tut mir leid Kubi Boah Hau die Flachzange weg Kennt ihr nicht? Also wenn Paddy den ich kennt Wenn Paddy den ich kennt dann Schade Kubi Ich spiele auch täglich Man merkt das einfach Ich glaube vielleicht Irgendwas Ja Stimmt Stuhli Aro Bruder Johan Fettis nennt er sich Ich hoffe er Fettfingert oft Er hat alles Tottis Bro Ich schwöre jeder Spieler war ein Totti So unkorrekt mein YES Ja die Con ist scheisse wir haben Vorteil Seine Spiele können nicht laufen Ja ja wir holen ihn zurück Haha Nein Nein Wenn wir den schlagen nicht was drin heut Wenn wir das verlieren Ist diese Wiken gelegt Und ist kalte Wasser gefallen Du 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 Ah, der macht einen Antritt, die Spieler sind so schnell, Mann. Nein, dann sowas. Mann! Ich hasse diese Missgestalten, Mann. Danke für deinen Host, Rico. Mann, ey, so unfair, ich kann das nicht machen, meine Spiele. Egal, Fokus. Wir können slicken, Brudi. Ja, kannst du auch slicken? Ja, kannst du auch slicken? Nein, er legt sich den Ball. Zu weit vor, die Connection hat mich in den Arsch geboot. Ivi Zaulic, oder was? Boah, was ein Team, Bruder, Mann. Aber diese Flanke wieder, das so... Man kann nichts machen gegen diesen Mbappet, Totti. Ich schwöre, du kannst Ibrahim immer wieder Stein stellen, du hast keine Scham. Das ist ja nicht so, ichquéestens malIN. Ich bin... ... ... ... ... ... ... Ich habe Ide auch nicht gesehen, keine Ahnung wer das ist, auf jeden Fall der Teamunterschied ist viel zu gross, richtig unfair, schau mal, oh mein Gott man, ich glaube der einzige normale Spieler den er hat, mach deine Flanke wieder und das 2 zu 0, ja komm ey, fuck off man, ich kann schon abbrechen, ich kann schon abbrechen Jungs, das ist einfach nicht gerecht man, er hat keine Ahnung dieser Typ man, der spielt richtig schlecht, das ist einfach wir kommen nicht vor das Tor, man, ja, nimm ihn nicht, schon gut, Sokrates, musst du nicht nehmen, komm, spiel über außen, mach wieder deine Flanken, komm, ja, mein Gott ey, ja, mach schau wieder über Flanken, schau wieder über Flanken, was soll ich machen ey, was soll ich machen, nein, schau mal, ich habe keine Lust mehr, man kann schon abbrechen, das Spiel ist am Arsch, Alter, das ist einfach, das wird letztens dieses 29, dieses 30. Spiel mit den scheiss Tottis, Mann, ist einfach unmöglich, sowas, drei Tore, dreimal Flanke, mein, der Kerr macht einfach nichts, Skandal, Mann, Skandal, sowas, wie kann das sein, Ball sein, wie, Mann, egal, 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 ich habe gesagt, rest in peace, Kubi, scheiss drauf, scheiss egal, was soll's, was soll's, man kann nichts machen, schau, meine Spieler sind viel zu unbeweglich, wieder eine Flanke, CR7, wieder Tor, das ist einfach kein Skill, der Typ hat kein Skill, null, null Passkombination, null Dragpacks, einfach null, er kann nichts, Mann, ja, meine Spieler können nicht mal fünf Meter Pässe von sich geben, krank, sowas, jetzt Flanke, ich Flanke auch, mach, schau mal, aha, ja, komisch, Flanke du jetzt, Bruder, geh nach voren und Flanke, komm, krasse Ballannahme, Bestmann, du bist mein einziger Icon, nee, ich kann nicht mal fünf Meter nicht ganz einziger, aber, Skandal sowas, Skandal sowas, ich habe auf Alexandro zurückgepasst, krass, Mann, geil, Mann, richtig geil, Mann, richtig geil, Mann, richtig geil, Mann, ja, geh wieder Flanken, komm Flanken, komm Flanken, du missgestattet, ich habe geschossen, ich schwöre auf meine Mutter, ich habe geschossen, auch, Mensch, Flanke, ich habe sich in dieser Zeit, noch nicht, wir sind amser, das, ich bin ein wenig, ich bin ein wenig, bisschen kenne, ich bin ein wenig, kenne, Mann, ich habe sich in diese Zeit, du gibst, dich erreich, aber ich habe jetzt hier, wir haben doch, ich habe wieder .. und ich habe wieder was die ц individually, Ah, komm hier, Blasen und Wachmannscher. 6-stroph. Korrekt, Hertel, korrekt, das war ein Rage, Bro, ich mein das nicht so, ich mein das Spiel, das, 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 das nicht korrekt ist, das ist Sumpfer. Ciao, er braucht 5 Jahre, ich schwöre, ich hab direkt einen Doppelpass gemacht, mann. Hab keine Chance, Bro. Aber wir geben uns nicht geschlagen, scheiß drauf, wer weiß. Schau, wieder, wieder, einfach so random. Flank, komm, Flank. Flank, Bruder. Oder kannst du auch kombinieren? Ah, du kannst ja auch ein bisschen kombinieren. Ah, gehst du wieder über außen? Ja, komisch, gehst du über außen. Härtel, das ist nicht die Spielmechanik, das ist einfach sein Team. Wer das umgekehrt mit dem Team, er könnte das nicht machen, keine Chance, Bro. Weil du nicht flanken kannst auf die Spiele, die ich hab. Schau, die Pässe kommen nicht an. Was? Wie hat sich der Ball gedreht, man? Äh, nicht alles nach vorne, Bro. Dann geht der erst recht über außen. Tja, Mann, ich hab, das ist so ungerecht, Mann. Schade, Kubi. Er flankt wieder, safe, Brian. Wenn er nicht flankt, habe ich ihn jedes Mal, schau. Seht ihr, seht ihr, kombinieren kann er nicht. Ich hab, das ist so ungerecht, ich hab, das ist so ungerecht, ich hab, das ist so ungerecht. Ich hab, das ist so ungerecht, ich hab, das ist so ungerecht, ich hab, das ist so ungerecht. Ja, ich hab, das ist so ungerecht, ich hab, das ist so ungerecht. Wieder Flanke Meine Fresse Ja, geiler Schuss Zibra, Mann Dann spielt er noch auf Zeit Bei 3-0 Mit so einem Team Was für ein Opfer, Mann Oh mein Gott Ich sage nichts dazu, Mann Listen No I don't give a hell of a motherfuck ass nigga with my money blowin' No matter where you goin' You don't need a bus passin' me to bus your ass Nigga I've been gone too long True or false ride around Yeah, I've been gone too long True or false ride around Said I've been gone too long True or false ride around Tell her we's you up and wrong Young Moolah, baby Young Moolah, baby Young Moolah, baby I've been gone too long True or false ride around Hello, easy welcome home Yeah So, that's so In 4 Minuten hab ich Ligaspiel bei Dead's Football Bin dir lieb Ja, hallo Froh, trotter, stream und spiel wie Ah, my God man Die slow nigga For dear life you're holdin' on Involved nigga Unload nigga Reload nigga Tools on deck Home Depot nigga When her life was a bitch Then mine a gold nigga Yeah, and all my bitches nasty like a cold dinner Everyday I go so hard and work my ass off I'm good I'm 100 like a fastball It's called a foe Ah, faldo hin Yeah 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 I'm going back here, man Yeah We get fucked Yeah, money How you wanna play That AK sleep On the side of my bed That's one eye closed One eye open Your cap get built Like I be proof And I'm sick I'm ill I ain't a nigga The fuck with It's a crazy world Ja, kann man nichts machen gegen diese Mannschaften Ist einfach die Wahrheit, man Dieses FIFA Ist einfach fucking pay to win Ist einfach fucking pay to win Ist einfach fucking pay to win Es ist einfach die Wahrheit Ist einfach leider, leider, leider die Wahrheit Er kann kein FIFA spielen Er ist wirklich nicht gut, man Was war das für ein Ball, man Der war ein FIFA Du egal Ja, genau Ach, komm Pfeif die Scheisse ab, man Schau mal, wie schlecht er ist, man Ich will sehen, ob der gelistet ist oder so Ich will sehen, ob der gelistet ist oder so Wie heißt der? Schieß doch raus, Mann Nein, Milano, ich kann mir keinen Vorwurf machen Was soll ich sagen, Mann Ist einfach traurig, dieser pay to win-Anteil Ja, er ist nicht mal gelistet, nix, Mann Schaut auf Foodwitz, Jungs Ich sage ja, der Typ hat noch nie 27 gereiert Schade eigentlich Schade eigentlich Richtig schade eigentlich Aber er war schlecht, Bro Er war wirklich schlecht Moin, Stefan Alles fit, Jungs Ja, wann hast du